Die jetzige Sammlung, die geht zurück auf ein physikalisches Kabinett, was von Christian Mayer Mitte des 18. Jahrhunderts angelegt wurde. Die Physik wurde durch Karl Theodor gefordert, dadurch, dass er tatsächlich einen Lehrstuhl für Experimentalphysik eingerichtet hat, später Christian Mayer berufen hat. Und der hat aus eigener Tasche immer mehr Instrumente dazu gekauft, um die Experimentalphysik-Vorlesungen zu unterstützen mit Demonstrationsversuchen. Mein Name ist Martin Kiewit, ich bin Geschäftsführer vom Physikalischen Institut, bin akademischer Direktor und seit 2012 verantwortlich für die historische Sammlung der Geräte und Instrumente der Physik. Der Anlass dazu war, dass wir festgestellt haben, dass der Dachboden und auch der Keller voll lagen mit historischen Erbschaften des Physikalischen Instituts. Und dann habe ich entschieden, im neuen Institut ein Museum einzurichten, wo wir die schönsten Exponate verfügbar machen. Dementsprechend ist auch mehr als die Hälfte von inzwischen 1500 Objekte in der Vorlesungsvorbereitung von der Physik, weil sie noch eingesetzt werden zu Demonstrationszwecken. Damit die Studenten auch mal spüren können, unter welchen Umständen sind die Wissenschaftler damals zu ihren Erkenntnissen gekommen. Diese Elektrisiermaschine stammt aus 1856. Damals hat man die Elektrizität schon ordentlich erforscht und man wusste, dass man durch Reibung Ladungen trennen kann. In diese Mahagoni-Maschine mit Messing verarbeitet, kann man Hochspannung erzeugen. Daran sieht man und spürt man, wie schwierig es war, in der Zeit physikalische Experimente durchzuführen auf diesem Niveau. Bunsen, der Chemieprofessor war hier in Heidelberg, hat es geschafft, seine Bunsenbrenner zu entwickeln, die eine relativ farblose Flamme erzeugen. 1859 haben Bunsen und Kirchhoff sich dann zusammengetan und sie haben diese Bunsen-Kirchhoff-Spektralapparat gebaut. Ein trapezförmiges Holzkasten, der von innen geschwärzt ist. Dann 2 Fernröhre auf den schrägen Seite von diesem Trapez angebracht und in der Mitte zwischen den beiden Fernrohren ein Hohlprisma. Dieses Prisma haben sie befüllt mit Schwefelkohlenstoff, was einen relativ großen Brechungsindex hat, aber mehr als alles andere eine extrem hohe Dispersion. Dann haben sie Bunsens Brenner genommen und in der Flamme haben sie an einem Wolframdraht möglichst reine Erze gehängt und durchs andere Fernrohr das Spektrum angeguckt. Und dann gibt es Flammenfärbung. Und siehe da, die Erze geben kein kontinuierliches Spektrum ab, sondern das ist ein Linienspektrum. Die Linien sind wie ein Fingerabdruck von den Erzen. Das bedeutet, das Linienspektrum hat eine 1:1 Korrespondenz zu der Atomsorte in der Flamme. Und damit war die Atomphysik geboren. Und Bunsen und Kirchhoff haben es zusammen geschafft, die Universität Heidelberg auf der Weltkarte der Physik zu katapultieren. Und dadurch wurde es möglich, den dritten Impact nach Heidelberg zu holen, und zwar Helmholtz. Und Helmholtz war fokussiert auf Wahrnehmung. Die Klaviatur von Helmholtz, ein Stück Pappe. Zu Helmholtz Zeiten gab es 2 Phänomene, von denen man wusste, dass es wellenartig sind. Licht und Schall. Und dann hat Helmholtz sich überlegt, wenn das aber auf die gleiche Theorie zurückgeht, dann müsste ich das eine doch auf dem anderen mappen können. Und hat sich eine Tastatur eines Klaviers gebastelt. Und darauf wollte er das weiße Licht der Sonne projizieren. Und er fing an mit dem Grundton und legte das Rote dahin. Und dann, nach der Regel der Musiklehre, weiß man das Frequenzverhältnis zwischen Secundo und Primo. Und die Farbe hat er auf die zweite Taste gelegt, bis er eine Oktave durch hat und bei Blau war. Wenn jetzt die beiden wellenmechanische Phänomene auf die gleiche Theorie zurückgehen, dann müsste, wenn er diese eine Oktave integriert, weißes Licht bei rauskommen, das weiße Licht der Sonne. Kam es aber nicht. Es hat einen Grünstich. Er war entsetzt. Heutzutage wissen wir, dass Licht eine transversale elektromagnetische Welle ist, wohingegen Schall eine longitudinale Druckwelle ist und daher zeigen sie unterschiedliches Verhalten. Um die Physik im Neuenheimer Feld sichtbarer zu machen, haben wir geplant, zusammen mit dem Rektorat, die sogenannte Physikmeile, eine große Dauerausstellung, wo wir sowohl die historische Physik als auch bis zur modernen Physik dem Publikum versuchen nahezubringen, sodass
eine breite Gemeinschaft Zugang hat zu diesen Schönheiten.